Was geht ab, meine Freunde? Ja, ist wieder back am Start und ich begrüße euch ganz herzlich zu einem neuen YouTube-Video. Und zwar geht es heute Hummerparty mit ein paar Online-Kollegen von mir. Und der Anfang ist nicht ganz drin, aber ich hoffe, euch gefällt's. Auf MP4 wechseln. So. Ja. Oh, Ich Grabstein, komm schon, Grabstein. I'm going for this Kiste. Oh. Scheiße, wie viel brauchst du für Kiste? Wie viele Schlüssel? Hoffentlich nicht 50, Alter, das ist ja das Belast. Was machen wir hier? Ah, Ah, Baseball, einfach. Baseball. Einfach Leertaste. nur, einfach Leertaste Wenn es drücken, im Jungs. Kreis ist, müsst ihr drücken, Jungs. Alles Easy. gut? Ja. Ja. Space drücken für ready, Luca. Entschuldigung. Welche bin ich? Welche bin Ich bin ich? Fokus. Welcher bin ich? Bin links. Ah. Oh. Eingeschissen. Oh, Okay. heilige Scheiße. Let's go, Jungs. Was? Das ist mein Game, ich Fuck. spür's. Das ist überhaupt nicht mein Game. Oh mein Gott, Jungs, ich bin der Beste. Yo, Mann. Oh nein, Ich hab wieder daneben geschossen. Oh nein, What the fuck? Oh no. Hä? Oh! Scheiße. Oh. Sehr gut. Nein, zu früh. Nein, zu früh. Alter. Scheiße. Voll schwierig. Nein! Ui. Nee! Triff nicht mehr. Ja, der ist 98, kannst du mich verarschen? Jawohl! Wie? Ja, ich habe hure oft getroffen. Alter, ich hab die ersten 4 oder 5 habe ich einfach nicht getroffen. Ich habe am Schluss einfach die ganze Zeit daneben geschossen. Ich bis herausgefunden habe, dass ich ein bisschen später muss drücken No. muss. Dass er am Ding vorbei ist. Luca kann's aufmachen. Was ist das gewesen? Das war nett gewesen. What the fuck, da findet der Heilige Gral oder was? Jungs, ich bin der G. Oh. Nein. Du brauchst 5 von den Dingen zu gewinnen. Nein, ich könnte ihn nicht mal kaufen. Das ist... Oh, das ist Dings. Oh ja, gut. Bin ich bereit. Ja, ist gut, alles klar. Alles klar, Alter. Nein, ich muss damit. Nee, man muss sich Valorant zuerst noch eine Spieler Waffe spielen. holen. Wie, du mir Waffe auflassen? Einfach reinlaufen? Oh mein Gott. Keine Ahnung, ja. Oh, Ah, du oh nein, ich habe keinen Kill. Hä? Ich hab nicht mal die Waffe. Du kannst nur einmal schiessen. Oh mein Gott. Nie mehr spiele ich mit euch. Ja, Ich hab einen wieso Kill. spawnt bei mir keine Waffe? Nein, ich habe keine Waffe bekommen. Oh, Mami, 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 nein. Holy shit. Oh no. Ja, hä? WoW-Spieler. Oh no. Killer. WoW Main! Oh, der chillt dort oben, Alter. Okay. Nein. Nein. Nein, ich bin so Am schlecht. Arsch, Leomi! Am Arsch! Ich sage da, ich muss Valorant spielen für Skill. Nicht! Nein, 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 ich will nicht. Waffe. Nein. Oh, Guter Flug! oh Waffe, Waffe, Waffe. Nein. Oh shit. Fuck, Alter. Nein. Oh, Ich Scheiße. habe eigentlich den Mob wählen, sorry Luca. Ah, das ist das beste Game. Oh. Nein. Ist das Unity, Mann? Ist das der Muff? Waffe. Nein. Nein. No! So schlecht. Immerhin gewesen. 2 Kills am Schluss gemacht. Ja, da kommt der WoW-Spieler! Ja, du spielst halt auch in so Schrott-Games gute FPS. Nicht in gute Games. Nein, jetzt kann er sich noch die Kiste Ich holen. muss schauen. Es ist 3 mindestens. Oh. Oh, aber ganz belastend. Das 2 wäre jetzt aber auch schön gewesen. Warum Kannst nicht? du auf Ignorieren drücken? Ah, können wir einen Profispieler sagen? Nein. Ich bin dir gerade No way. Gerade vorbeigelaufen. im Raffi-Schreiben hat Valorant-Spieler auseinandergenommen. Hä, was machst du? Er dreht sich um. Kann man sich umdrehen? Nicht immer überhaupt. Okay. Wieso Ja, er gehst du hat zurück? die Richtung gewendet. Wieso geht er zurück? Weil Er er hat alles umgedreht. Ja. Er hat jetzt dem Sascha einen Free Schlüssel gegeben. Er hat dem Sascha einfach einen Free Schlüssel gegeben, Alter. So dumm Ja, gewesen. Omni, Alter, was soll das? Gar nicht Rage quit, ich gehe. Wegen hab dir gar hat nicht Sascha einen gemacht. gratis Schlüssel. Ja, und jetzt der nächste, Alter. Was habe ich gemacht? Ich Du hast das bin gar Spiel nicht am umgedreht. Wie? Ich weiß nicht. Oh, doch, danke für den Schlüssel, Bro. Ah nein, das ist der Muff. Ah, ich habe gar keinen Schlüssel mehr. Ich gerade. Oh. Hä? Ah, du hast. Hä? Oh, die anderen waren ja noch nicht eingenommen. Ich hätte das Zeug noch einnehmen Eben, ich können. hab gerade dazu. gedacht. Oh, warte, es Fuck, gibt ich hab gar Gegenstand, nicht Jungs. Bombe, was ist das? Ah, Preisbirne. Hey, aber habe ich das Spiel gekehrt, oder was? Hä? Ich hab, ah, keine Wenn Ahnung. du draufklickst, kriegst du einen Abriss bin auf meinen Kopf. Ja, Sascha. Bumm. Okay, der 31 Gramm Start, Junge. Du kannst Abrissbirne brauchen. Oh mein Gott, was ist das? War für dich, ja, du Arsch. Oh mein Gott, das ist Jungs, ein da sehe ich mich. Oh nein. Oh, welcher bin ich? Da bin ich grün. Ich habe nicht einen gekillt, Jungs. Jetzt müssen wir auch gar nicht machen, keine Angst. Was? Du hast mehr als ich, Sascha! Ja sicher, Alter, ich hab nicht einen Schuhe gerufen. Ich habe nicht einen gekillt. Das kann man nicht auf YouTube aufladen. Ich habe zwei Runden verloren. Und ich habe gegen den WoW-Spieler verloren. Bam! Wieso schützt dich der Kack? Nein, nein, du musst mit der weglaufen. Die fickt dich. Hallo! Die Oh mein durch, Gott. Bruder! Ah ja, okay. Ah ja, ich... Er schmeißt einfach mal einen Aid und so. Was mache ich mit dem? Ja, es steht, das Auto irgendetwas von allein hinlaufen. Ist Wäre aber gestanden. geil gewesen, wenn... Okay. Komplett verwirrt gsi. Wäre aber geil, wenn du dich selber gesprengt hättest mit dem. Hä? Wieso bewegt sich's nicht? Aber merci, dass du etwas gesagt hast. Oh, ich tu wieder die Richtung ändern. Hey, Der Move. Ja, Mann! Muff, jetzt Was? geht's in die andere Richtung. Move, I'm sorry. Ich hab den Move, ich hab den Alter, gegeben. fickt euch, Jungs! Jetzt bin ich wieder vor der Kiste. Ja. Alter, der Panzerspieler. Ah, du kannst es dir nicht leisten. Die Last nehmen. Schau, wieder in der Mitte. Hey, wo bin Alle ich? die, die Ah. What the fuck? gewonnen. Was ist das? Hey, was geht da ab? Ich keine Ahnung. Hey, wo bin ich? Ich komm da nicht rauf, Boys. Oh mein Gott, ich bin geflogen. Oh no. Ciao. Nein, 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 ich muss da weg. Nein, ich bin im Wasser. Oh no. Nein! Oh, nein! Ja. Nein, ich bin... Nein, oh, ich hab mich der selber... King, Jungs. Ja, richtig schlecht Am Mann gespielt. Punkte, wenn man andere. Aber ich hab King. erst mal spät gecheckt, was um was geht. Ja, vor allem die aussen einfach gut vor, dann einfach reinrotzen. Wieso ich? Bringen ihn zum Friedhof, Jungs. Er ist so einfach. Ich lebe mit. Ich habe wieder 30 Ja. Leben. Ja. Ja, wieder Schlüssel. Holy shit. Alter, einfach beim Muff einiges Ding einsetzen. Oh, der Move. Ja, Arsch, Alter, fick Oh dich, mein Mann. Gott. Holy shit, what the fuck. Oh nein. Wir lasten, ich hab Ah, keinen nicht von Schlüssel. ich, sieben, ja, ich. Jetzt gewinnen, aber. So geil das Game. Ich hab das gesehen bei Montana Oh, Black. das ist geil. Oh, das Da kommt der WoW-Spieler. Da kommt der WoW-Spieler. Ah nein. Ich sterbe als erstes. Ratchet Clank Spieler kommt da. Oh oh. Da, da, da. Oh. Oh. Holy shit, Alter. Oh no. What the fuck? Kann man ein Profi sagen, sonst nicht. Oh mein Gott, absolut reingeschissen. Oh, GG, Alter. Alter, Kevin, geh mal sterben. Oh la la, easy. Oh, Jungs. Oh no. Oh, easy. Dann hat's mich getroffen, Oh, eine. Kevin. Ja, der WoW-Spieler ist nicht gekommen, Junge. Oh no. Jungs, es ist Party, Party. Oh no, no. Party, Oh, der Kevin hat getroffen. Nein, mich hat's genommen. Ey, Kevin ist der Asiat, Alter, der kann so nicht spielen. Nein. Oh. Kevin hat's einfach schon mal gespielt, ich weiss. Ja, ich habe 6 Dildos bekommen. Das ist eben die Aubergine, die du selber musst steuern. Oh, er kommt zum Ding. Nice, Kevin. Er läuft einfach durch. Oh, Kevin. Let's go. Nein. Ihr wisst, was das Ziel ist, oder? Nein, nein. Insel kaputt machen und alle abrühren. Ja, aber du darfst nicht selber runterfahren. Ja. Ah. Geile Musik. Oh, oh, oh. Nein, nein. Nein. Hä, wie nimmst du auf? Nee, ich bin ausgerutscht. Oh no, oh no. Maustaste. Nein. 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 Nein, geh weg da. Geh weg da. Oh nein, wieso schiessest du die auf uns? Jetzt. Wir sind dead. Ja, die wollen machen! Keine Ahnung, Alter. Alter, was? Wie viel Platz haben wir? Nein. Alter, ich bin einfach ausgerutscht. Ich hab alle selber umgebracht. Ich bin einfach runtergelaufen. Es ist niemand gestorben wegen einer Bombe. Wir haben das alle selber umgebracht, weil wir von einer Bombe weggelaufen sind. Oh, what? Helikopter. Wir durch die Ringli gehen. Alter, ich schließe, glaube ich, nachher wirklich lieber Controller an. Ja, nur für das, es ist so mühsam. Für... Ja, Okay. sagst du das wirklich mal? Ja, warte, ich will mich da am positionieren, dass ich jetzt da richtig abräume. Das Viagra ist ja auch meine Drücke, Alter. Hä, welcher bin ich? Oh. Oh. Alter, es ist so umständlich, wenn ich euch alle sehe. Ja, gell, ich kann gerade sagen. Ja, Controller. Ah, das geht nicht da oben durch. Schau, er kann das, ich nicht! Nein, was ist das? Ja, Alter, du kannst dich töten lassen, du bist der Erste. Gell? Sascha macht neue Dinge, oder? Oh. Okay. Ich wollte immer mit der Leertaste rauf. Jungs, zweite. Oh. Lol, hä? Ja. Wir sind alle gleich viel. Wir sind alle gleich. Ja, aber Alter, das ist dort. Ich habe nicht gewusst, dass man dort oben nicht durch kann. Alter. Gell, für was brauchst du? Ja, einfach schauen halt. Ich bleib einfach da unten stehen, Alter. Da kann ich wenigstens... Oh mein Gott, ich hab grad gemeint, der Panzer fliegt mir ins Gesicht. Ah, du musst laufen. Ja. Holy shit, ich bin schon mal weg. Ich denke, Oh Gott. Sprint hat. Oh mein Gott. Oh Gott. Gott, Alter. Oh! Oh fuck, du kannst dann neu starten. Nein. Ah, du kannst neu starten. Ah, ich hab gemeint, du bist einfach dead. Ja, schon. Ah, du kannst ja springen. Oh nein. Geht darum, wer wie weit schafft. Jungs, ich bin Ah, du Holy kannst- shit. Sprint-Taste. Ja, ich bin oben. Hä? Ich bin oben. Gibt's eine Springtaste? Nein, gibt's nicht. Jungs, Ja, komm. geht's. Wie? Aber es bringt nicht immer etwas. Ja, wie? Ja, Alter! Oh. Jungs, ich bin oben. Ja, wir haben's gehört, Wie Bro. ist die Springtaste? Shift. Leertaste. Leertaste, was sonst? Ja, ich sage Holy Sprint, shit. Alter, nicht Spring. Ich komm nicht rauf. Sprinten. Gibt's nicht. Sprinttaste gibt's nicht. Jungs, Oh. ich schaffe das nie. Der WoW-Spieler nimmt das alle auseinander. Ja, weißt du, was ich gemacht habe? Ich bin einfach die Pech gehabt. ganze Strecke nach oben bin ich rechts an der Wand entlang gelaufen. Da ist nie ein Auto gekommen. Allah, Ja, das hab ich auch probiert, aber ich will Ah ja, bei dir, du hast müssen ausweichen, stimmt. Also ich auch ausgewichen dort nachher. Also, Ja, wir machen es, aber Kopf an Kopf gerannt, dann ist das Auto gekommen. Nein, besser wäre gewesen, wenn er ein Ereignis gekommen wäre für alle. Hey. Oh no! Oh no, Alter. Wie bei Mario Party. Oh, wer kennt's noch? Jungs. Welche Farbe bin ich schon wieder? Oh. Grün. Bei den Klon. Oh! Ich drücke natürlich WASD, Alter. Nein! Outplayed! Völlig outplayed, ey. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Oh, ich bin so scheiße! Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Komm da nicht, du. Er hat mich. Absolut outplayed! Werden die Kugeln kleiner? Ja, voll. Ah ja. Oh nein. Ey! Nein. Der King, Alter. Oh, nein, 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 nein. Kickt Luca raus! Nein, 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 ich will nicht. Orange! Kickt Orange raus! Nein, sind so assis, Alter. Alles für So kann man den recht Win. Wieso? Oh hell no! Aber ich hab jetzt eine Rakete bekommen. Ich muss jetzt nämlich sonst ein 9 würfeln oder so. Oh, das ist jetzt belastend gerade. Was mache ich jetzt? Ich hätte müssen als letztes dran kommen. Ah, ich muss riskieren, oder? Nein, komm. Mach Geschenk, los! Nein, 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 no risk, no fun. Ja! Was Ja, ist mit der hallo! Rakete? Der Was Wichser! Aber, ist die Rakete? Easy, Nein, der Felder! easy. Der Felder. Und überfahrst alle auf dem Weg. Dum, da, da, dum, dum, dum. Oh, das ist Oh ganz nein, geil. oh nein! Aber wieso Das ist richtig behindert. Gell, ich kann gerade sagen, wieso cool. Spring, tuck, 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 spring, tuck, tuck, tuck. Ich muss schnell. Oh, welcher bin ich? Kuh ist. Mal. Alle am Dunkeln. Aber es hat leichte Verzögerung. Kannst aber nur kurz ducken. Oh ja! Ah ja, sag doch Lol. nur kurz. Hier hat lieber gar nichts gesagt. Ja, hätte ich nicht gesagt. Oh. Oh, oh. Oh nein! Fuck! Nein, nein, oh, ich bin behindert. Ich bin Nein. in meinem Kopf oben. Nein! Nein, ich will nicht sterben, nein! Ich habe gewonnen! Ich glaub's gar nicht. Ich bin besser als oben. Habt ihr gewusst, ich kann nicht zweimal hintereinander kumpen. Oh, aber es braucht Zeit. Ja, in meinem Kopf kann das nicht. Er meint, ich muss jedes Mal kumpen, muss ich ablenken wieder. Ich muss die Map anschauen. Wie kann man das? R. R. Wie Map. 1, 2, 3, 4. Er muss zählen. Hä, nein, ich kann nicht. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Er zählt. 9, 10. Wir 9. Hm. I guess. Oh mein Gott. Oh, ich hab gemeint, Ah, Jungs, Alter, let's go! ich hab gemeint Team oder so? Ja, sorry, Bro. Ich hab dich vorher verschont, Alter. Richtiger 31er. Ignorieren. Oh Mann. Ja gut, du bist. Komm nicht mit doch Scheiße. Oh mein Gott! Oh, nicht in die Mitte gekommen, Alter. Alles Uff, belastend. Nee, Alter. Nein, das ist wieder so AIDS. Dass ich die ganze Map auf dem Schirm habe. Die erste Kugel killt mich, musst schauen. Es ist schon gekommen, die erste Kugel. Oh! Tschüss. Kann man gumpen, nicht, hä? Oh, Nein. geil. Wer ist schon gestorben? Ich. Zum Glück nicht ich als erstes. Oh mein Gott. Oh. Nein, oh, ich bin so scheiße! Stirb einfach früher, Mann! Nein, du musst Tactics spielen. Du musst Taxi spielen. Ey, KS, schau mal. Okay, jetzt. Nein, neben mir ist ein Ding gekommen. Nein, nur 5 Schlüssel. Nein, Ja, ich sag schon. Sag ich also nicht nein. Mach mal Geschenk, Luca. Hm. Ja, das reicht Nein, nicht. bringt mir nichts, wenn ich jetzt. Oh, nein, ich kann nicht benutzen. Nein, ich wollte E drücken, ist aber nicht gegangen. Na, egal. Oh. Ich hätte eh nicht können etwas machen. Oh. Oh shit! Jungs, nächste Runde probiere ich das, egal wer in der Nähe steht. Yeah. Weil, was soll das? Mach das nicht! Ich muss einfach vorsichtig. Ja, sorry, Bro. Aber ich habe gern, hey. Nein, ich muss nächste Runde eigentlich auf den Schlüssel gehen. Scheiße. Weißt du, was ich mache? Ich tu mich mit dem Sascha teleportieren. Hummelparty. Oh no. Wo bin ich gsi? Oh no. Oh no, was? Wer macht den gleichen Trick wie ich da unten links? Alle drei stehen dort. Ah, ich lebe wieder. Oh mein Gott! Hey! What? Wieso bin ich einfach weggefickt worden? Du bist Leben und eben. Nein, ich bin so gefickt. Ah, ich bin so krass! Und er kommt ein Geschenk leben. Oh, ich töte jemanden mit einem Schuss, Jungs. Sascha, I'm sorry. Egal. Oh nein. Nein, der Sascha finisht das Game. Er finisht! Er darf nicht nehmen, er muss ignorieren, das hat er. Oh ja, stimmt, er muss sie ignorieren. Ah, ja, er hat gesagt, Weil er ist Ehrenmann. Oh, Weil er eins ercheatet hat. ja. Sie sagen, ich habe eins entschieden. Ich habe wirklich nicht gecheckt, dass du weg bist. Aber jetzt. Darum hast du einfach bei ihm Space gedrückt. Jetzt mach bitte das. Nein, Nein, ich stimmt nicht. Darum hast du bei ihm einfach gestartet. Oha, du kannst über die Nein, ich ganze habe nicht Welt. einfach Holy shit! Holy shit! Jungs! Shit, Leute, F, by the Oh way. shit. Er ist gestorben mit 30 KP. Point death, by the way. Oh nö, Alter, nein, nein. Normal, aua. Ja, Okay, ich muss jetzt die Schlüssel vom Sascha dort überkommen, bei seinem Dad. Wenn ich die überkomme, wäre das natürlich... Oh nein. Oh nein, ich komme sie nicht über, Alter. Du verlierst sogar noch. Aber ich komme über, schau. Und jetzt tschüss. Einer muss ihn killen, einer muss ihn killen. Schade, ja keine Items. Oh, zum Glück. Oh, Bist du auf Weissen? Ja, Oh mein Gott. wieso? Oh mein Gott, wie weit der Kevin noch gekommen ist, Alter. Tschüss? Jungs, ich bin Hast du wenigstens Schiss vor Mod oder was? Also, das ist Hurenviech, Mann. Aber kommen wir jetzt noch Punkte über? Also. Es gibt Okay. Awards, Jungs. Erfolge und Misserfolge. Sascha, du bekommst nur einen Erfolg für Sterben. Die meisten Deaths wahrscheinlich. Verursachst du Schaden am meisten? Ja, Oh, das ist klar. Ich komme noch ein Trophäe über, Jungs. Ja. Es ist gar noch nicht fertig. Nein, ich nicht. Nein! Gib mir noch ein Trophäe. Nein, das bin ich auch nicht. Ah, der Kevin! Nein, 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 ich habe gar nicht so viel gewonnen. Oh, ich bin noch vor dem Move jetzt. Nein, ich bin Letzter! Ja, ich bin vor dem Move. Was ist das? Sascha, Ich bin gratuliere. Letzter! Ich habe ihren Erfolg gewonnen jetzt. Jetzt hast du Ehrenvoll gewonnen. Ja. Ich bin noch Zweiter geworden wegen dieser Pummel, bla bla bla. Ey. Und ich Letzter, weil der Kevin mehr gewonnen hat. Schau dort links. Von Anfang. Yeah. Jungs, 95 Schlüssel. Nichts habe ich können mit denen machen. Ja, Move, tut mir leid, so schlecht, aber. Jungs, lasst mich raus. Verreckt da drinnen.